Habe die Ehre, servus miteinanner. Zur 30. Folge schon von unserem ATM 10 to the Sky Projekt zusammen mit dem Gruber. Ja. 30. Folge, das ist jetzt schon Hausnummer, tatsächlich, bitte. Das stimmt. Natürlich, was machen wir heut? Ich mach weiter mit den Bienen natürlich und nebenbei mit die Awakened Draconium, mit dem Seed Reprocessor, das ein wenig automatisieren vielleicht noch nebenbei. Hinter mir seht ihr eh das Bienenhaus, was ich jetzt gebaut hab in letzter Folge, noch mal kurz ein wenig schnell auf schnell, ist nicht schön, aber muss einfach helfen. Und was der Gruber da hat, seht ihr natürlich bei ihm. Und was er heut tut, seht ihr natürlich auch wieder bei ihm. Also müsst ihr natürlich bei ihm am Kanal vorbeischauen. Einen Schmarrn hab ich gemacht. Genau. Ich hab Slash clear eingegeben. Natürlich hat's mir dann das Inventar cleared. Profis. Ja, furchtbar. Ja, jetzt hab ich leider natürlich nix mehr. So. Jetzt brauchen wir noch vier Supremium. Auf jeden Fall machen wir jetzt wieder ein Silk Touch Buch. Da haben wir zweimal Chest. Silk Touch. 128, 32 und ein Buch, ja, das passt. Oh meine. Aber ich seh gar nicht einmal, was deine Pickaxes oben können. Das ist das Problem. Deine Pickaxes? Ja, die, was du oben in der Ding drin hast. In der Kiste. Doch, mittlerweile dürftest du es auch sehen. Hast du das Level erreicht oder nicht? Erreicht hab ich schon, aber ich seh's trotzdem nicht. Das heißt, überall bei mir undefiniertes Ding haben's. Aber wir müssen da wieder von oben rein in den Seed Processor. Das schimpft er ja. Wisst ihr was? Wir haben ja so viel an Material. Ich crafte mir jetzt eine Diamant-Pickaxe wieder. Dann haben wir da Netherite drauf. Nimm doch halt oben einfach eine. Ja, das ist halt eine ganz normale jetzt und die undefinierte, keine Ahnung, weiß ich nicht, ob die irgendwas Besonderes drauf haben. Alle. Müsst jetzt halt das einfach einmal machen, was ich gemacht hab. Mit den Stufen. Quasi grau, grün, blau. Weißt du, mal die ganzen Sachen machen. Egal. Ich hab eh schon wieder Vibranium. So, genau. Also, da haben wir dann einmal Seeds. Einmal haben wir 500, über 500 Awakened Draconium Seeds jetzt da. Oh. Und Tendenz steigend, weil hier drin, das mit den Bläme geht schon, aber halt einfach zu langsam. Oh. Immer noch. Einfach bis außer. Was kostet Forgen? Forgen 4. Kann ich das überhaupt craften? Nein, ich kann Forgen 3 machen. 24 Gold, Experience und Book. Gold haben wir. Experience haben wir auch. Nehmen wir jetzt mal ein paar und ein Book. Nehmen wir auch mit. Ja. Kommst du außer, du eine, Forgen 3. Haben wir dabei mit der Forgen. Sag jetzt nicht, ich kann Forgen und Silk Touch nicht kombinieren. Was ist denn Forgen? Ah, sag schon. Glück? Glück, ja. Nein, das geht nicht. Kann nicht gehen, weiß schon. Ich hab Forge mit Effizienz verwechselt, ich Idiot. Hast du irgendwo da ME, glaub ich nicht, gell? Doch, da war er da. Was brauchst du für Effi 4? Das ist schnell rüber. Redstone. Redstone Experience. Experience. Der Seed Reprocessor langsam ohne das Supreme Upgrade. Was, en Seed Reprocessor da runten jetzt hingesetzt, oder wie? Nur mal schnell, wo losst du die hin transportieren? Also du losst es do viere transportieren, passt schon. Wenn wir schnell ein Minütchen warten. Okay. Dann sneaken wir da mal kurz mit rüber. Nur eigentlich schon, dass die schnell wuchsen. Haben wir da uns eigentlich mal überlegt. Vielleicht mit irgendeiner Planter, der automatisch Bonemeal oder so ein Zeug drauf hat. Die spezielle. So, okay. So, Planter oder wie der heißt. So, Bienen. Wie geht's da eigentlich weiter? Honey Treat. Muss ich machen. Honey. Ja, ich los eigentlich jetzt mal durchlaufen. Redstone, Experience, Experience. Honey Treat. Muss ich da mehr rein tun an Redstone, dass ich höher das Ding krieg, oder wie? So, wenn ich Honey Treat hab, muss ich machen. Krieg ich da nur Effizienz 1? Leck, weil ich 300 Experience brauch. Uh. Ja. Wo sin? Schließt du es so? Alter. So, dann fangen wir nämlich an mit einer Dirt Nest. Oh, ist das ärgerlich. Warum geb ich /clear, Alter? Ja, weiß ich nicht. Ja, schließt du es an? Ich weiß nicht. Wir haben irgendwas freigeschaltet. Ewig voll. Was haben wir denn für Quests abgeschlossen? Building Tips? Bounty Board? Tools? Eigentlich nichts. Haben wir alles von vorne jetzt gemacht, weil du, hast du dein Ding auch gecleart, oder wie? Hast du dein Quest noch auch gecleart? Keine Ahnung. Weil du hast dein Questbuch auch gecleart, das muss das. Anders kann man es nicht vorstellen. Na? Weil ich wirklich nur die Quests eingesammelt hab jetzt, die, wo wir eh schon haben. Die XP zum Beispiel haben da auch noch da, also hab ich nicht komplett von vorne angefangen. So, Supreme. So, also eigentlich schnell geht da. Texas. Was hast du? Cabbage Cake, einen White Wool. Wo bist denn du? Das Honey Treat für die. Das gehört dir? Was hast du sonst noch? Wie viel ist denn System auch rein? Okay. So, wie funktioniert das mit dem Honey Treat jetzt? Du gehst da jetzt hin. Hast du das Dirt-Dingel da gebaut? Die sitzt jetzt einfach da herin an der Wand hin. Aber wie hätt man das Obsidian Nest nicht kaputt machen dürfen am Ende? Cool. Da wo muss ich das Honey Treat jetzt hinsetzen? Du setzt jetzt das Nest, das Wood Nest oder das Dirt Nest, setzt jetzt einfach irgendwo hin. Hab ich noch nicht. Das musst craften, das brauchst. Ach so. Okay, dann passt schon, dann schau ich selber. Was ist denn das her, was wir aktuell haben? Da waren 300. Dirt Nest. Possar Dirt. Geht das auch mit normaler Erde? Nein. Ah, ich glaub nicht. Ja, okay, Erde nicht. Ich muss jetzt leider schnell das sneaken. Fassade. Und dann Holzschwert, warum auch immer. Ja. Dort is. Genau, das setzt jetzt drin hin und das is, da lockst du die Biene quasi ein. Ich hab noch kei Bienen an. Ja, die lockst du da eine. Das is so quasi, dass du en Anfang hast. Ach so, okay. Und eine Wood Nest. Ein Oak Nest. Genau. Brauchen wir schon wieder Holzschwert. Warum geht das Schwert eigentlich da? So. Gravel, Sand und Stone können wir auch gleich noch machen. Stone Nest. Sand Nest. Da nix Heeres außer wie Holzschwert. 300, 320 und 80. Gravel, wir haben auch keinen Strom mehr. Was, was, was? Echt? Mhm. Ja, ich schalt den Reaktor ein. Reaktor rennt. Stone und kein Dirty Sand, ne? Wir haben auch kein Gravel, ne, im System. Doch, haben wir schon, aber das ist auch für gecraftet. Hä? Doch, schau mal schnell her. Ich check's net. Das heißt jetzt da herin, für Effizienz 4 brauch ich 80 Redstone und 320 Experience und ein Buch. Wo bist denn du? Und beim Verzaubern, oder? Ja. Hab jetzt so 256 Redstone, 330 Experience drin und ein Buch. Ja. Und ich krieg grad Effizienz 1. Ich hab Effizienz 5 bei mir. Jetzt hab ich's auch. Ja, du musst genau das eintun, was du brauchst. Nicht mehr, weil sonst kann's Fehler geben. Genau das, was in der Beschreibung steht, musst du eintun. Das hab ich nicht gewusst. Okay. So, jetzt hab ich fünf Nester. Für die fünf Grundrohstoffe. Die platzier ich jetzt da drin, oder wie? Das platzierst jetzt da, genau. Und dann gehst mit dem Honey Treat drauf. Also einmal Dirt, Oak, Gravel. Die holen da alle die gleichen Bienen, gell? Ja, aber in der Quest her hab ich alle. Ja, aber die holen da, wenn du das lest, Productive Bees, heißt das so quasi, wenn du draufklickst, Dark Oak Nest lured three different bees. Das Dirt holt da so quasi a Ashy Mining Bee, a Chocolate Mining Bee and a Leafcutter Bee. Gravel holt da Ash Mining Bee, Chocolate Mining Bee and a Digger Bee. Da ist zum Beispiel, gut, da ist jetzt ein anderer nicht dabei. Ist doch wurscht, ich hab jetzt alle gemacht für die Quest. Ja, genau. Ah, nein, ich muss für jede Holzart die auch noch machen. Ja. Ah, okay. Aber da gehst jetzt einfach nur drauf. Mit dem Honey Treat klickst jetzt einfach einmal drauf. Dann hast du quasi in 1200 Sekunden kommt jetzt da eine Biene. Das kannst du jetzt nochmal boosten, wenn du jetzt beispielsweise nochmal draufklickst auf eins. Genau, siehst du's? Ist Zeit runtergegangen. Mhm. Ah, Entschuldigung. Okay, das heißt, wir brauchen mehr Honey Treats. So. Und wir schauen jetzt in der anderen Welt. Treat. Nach Unobtainium. Es wird leider ein bissel eine langweilige Folge, muss ich jetzt zugeben. Da ist Draconium. Nehmen wir mit. Mit Silk Touch können wir sehr geil anbauen. Ich hab gesehen, es gibt ein Honey Seed noch, ja. Kann sein, ja. Ja, Honey machen können. Müssen wir ein bissel schauen, weil das Unobtainium ist natürlich sau selten, oder? Aber wenn wir eins haben, dann können wir das in unserer Erzverfünffachung verfünffachen und dann haben wir da Dann brauchen mer net so viel. Dann können mer gleich die ganze Rüstung und Schwert wieder upgraden auf die nächste Stufen. Da is a Bee. Da is a Enderbee bei mir. Geil, merk dir die Stell. Da is a Endstone-Nest. Ja, merk dir das. Wie is das gegangen? M. Kann ich mit dem Honeycomb irgendwie Add Waypoint, End Stone Nest. Accept. Hier bei dem Obsidian Nest mit dem Lose a Draconic Bee in the End, da is a Stern drüber. Das haben wir jetzt nimmer. Weil es fort is. Naja. Da is nochmal eins. So, dann machen wir mir weiter und zwar. Da eins! Oh, ich hab gefunden, Unobtainium. Upgrade, hey. Base. Oh, machen wir mal die ganzen Maschinen da. Und zwar, wie heißt die Mod? Genau das Unobtainium braucht man. Productive Bees. Add. Schauen wir, dass es nicht runterfällt, weil sonst friere ich am Besen. Mit C schreibt man das natürlich, weil wir in Englisch haben. Productive Bees. So, dann. Eigentlich gelangt schon wieder mit dem Farmen. Honey Generator, ne? Catcher, auch nicht. Wo sind? Machine Index. Den brauchen wir. Jetzt schauen wir noch schnell rundum da. Machine Index. Vielleicht findet man noch irgendwas Interessantes. Dann einen Breeding Chamber. Haben wir Upgrade Base. Honey Treat. Oh, kein Honig mehr, das nervt mich. Einen Bottler. O. Doppel-O. So. Na. Aber du kannst die Bienen normal a Ding einsetzen, a Glasflaschen, dann füllen die den Honig in die Glasflaschen noch. Ja. Das war der Bottler. The bottler has two uses. Bottle honey and squishes bees for genes. To get genes from bees, place a piston above the bottler. The block was placed between. Place the bee on top on the bottler and activate the piston to squish the bee into genes. Das ist noch mit Draconium. Das nehmen wir natürlich auch wieder mit. Okay, kann ich jetzt quasi die Honey Piston. Das ist noch mit Draconium. Piston. Wait, craftet man den? Das weiß ich natürlich nicht auswendig. Einen Piston. Dann einmal einen Knopf. Einen Block. Oh nee. So, und zwar haben wir mir einmal einen Indexer und einen Bottler. Jetzt muss ich schnell mal landen da. So, und da kommt der Knopf drauf. Dann brauchen wir Bottles. Bottle. Bottle. Bring jetzt der Honig. Na. Nee, der Ingo schreibt Zentrifuge. Eine Zentrifuge gibt's schon, ja. Ja. Geht auch Honig raus? Ja, muss ja eigentlich. Du brauchst die Zentrifuge. Da kannst du zum Beispiel, ich hab jetzt, die erste ist ja eigentlich so ein Iron Bee oder so. Wächst. Da kriegst du dann Iron, sag schon, Ding raus. Waben. Das is e Eisenwappen. Und die musst dann ausschleudern und dann kriegst du mit einer Chance von 25 Prozent oder so. Okay. Können wir kurz Aufnahmestopp machen? Weil? Weil ich kurz weg muss. Dann machen wir schnell Pause. Ja. Kannst du einen OBS-Pause-Button drucken? Das war da. Da bin ich wieder da. Ich hab mir jetzt so ein Schwert geholt. Und der Bonesplitter wieder. Tu jetzt ein Ding rein. Ins ME-System und da bleiben sie mit drin. Beziehungsweise, jetzt warte mal. Bonesplitter und wie hat das Scavenger Sword, wie hat das geheißen? Die verräum jetzt dabei in der Kiste und dann sag ich halt in der nächsten Folge irgendwie so. Ja. Trader waren wieder da, weil wir mehr umbaut haben. Dann haben wir das Zeug wieder gekriegt. Ja, dann musst du jetzt alles weg ausschneiden, gell? Hast du weiterrennen lassen, dein Ding? Ja. Warum hast du nicht auf Pause gedruckt? Ich hab jetzt schon auf Pause gedruckt. Wo kann man da auf Pause drucken? In OBS. Wohin? Bei Steuerung heißt jetzt Aufnahme starten und beenden und daneben ist ein Pause-Symbol, rechts daneben. Hab ich nicht. Was? Ich schon. Ja. Ich schalte jetzt wieder weiter. Bei mir muss das halt dann auch so schnell. Ja. Gut, da sind wir wieder. Dann krieg ich nie Honig. Das ist ja furchtbar. Oh, ich glaub, ich kann's grad vervierfachen, das Unobtainium. Mal 8. Getting started. Unobtainium, nochmal eins. Genau. Brauchst Unobtainium Upgrade Template. Das ist ja. Genau. Was? Bist du? Okay. Kann ich das Ender Draconium Ding jetzt eigentlich einschmelzen? Kriegen wir dann mehr? Das kann man nicht vervielfältigen, gell, das scheiß Draconium. Doch. Kann man schon. Indem man mit der Fortune Pickaxe abbaut. Oder? Ja. Draconium hammer 265 schon wieder herin. Gut. Jetzt wollt i ein Unobtainium Upgrade Template bauen. Dafür brauchen mer en Haufen Vibranium. Ich check das net, wie das mit der Bottle funktioniert. Dafür brauchen mer die ganzen Geo-Shards. Wart, genau, da brauchen mer ein bissel Iron, da brauchen mer einmal Uranit, einmal das da, einmal Gold, einmal Diamant, einmal Quarz. Hast du das Ding abgebaut? Den Growth Accelerator? Mhm. Der Boosted Growth Accelerator, da is er, passt schon. Boosted Growth Accelerator. Tun mer uns da mal noch zwei. Können mer zwei von denen großen noch bauen. Brauch eine Heated Centrifuge. Aha. 10. Für das brauch ich inaktives Dragon Egg, Alter. Die Draconic Chunks. Draconic Dust. Draconic Kopfblock. Nimm her, uninstall. Alter. Ich wart jetzt da net, Alter. Hau die Dinger durch, danke. Bitte, was ist das für ein Scheiß? Wo sind? Sind schon wieder der Scheiß? Ja, Alter, warum man für eine Heated Centrifuge inaktives Dragon Egg braucht? Ja, mer kann Nether Quarz. Du hast alles aufgebraucht. Mann, ich brauch Honey Treats, für das brauch ich Honig. Ich kann ja net einmal den Honey Seed machen, weil für den Honey Seed brauch ich auch Honig. Wenn's Und dann krieg ich nur Wachs raus. Eine Biene anlocken? Ich hab da irgendwo schon mal eine Biene umeinander geflogen gesehen. Wo ist die hin? Keine Ahnung. Da ist Leaf Cutter Bee. Was krieg ich jetzt von der Honig? Weiß net, beim Ausschleudern vielleicht. Also du schmilzt die Wabe ein, herunter in die Schmelze, da kriegst du auch normal immer vielleicht ein bissel Honig raus. Was wollt ich jetzt machen? Jetzt hast du mich durcheinander gebracht. Ich wollt den Logic Processor neu craften lassen. Geht nicht. Wo kriegst du den Quarz her? Soul Sand 7. Wachs und vielleicht ein wenig an Honig. Oh, ich bin daneben geflogen. Mann, lass mich durch das Loch raus. Ich hab ein Problem. Was ist denn da? Nicht so laut. Warte mal schnell. Das muss ich rauscutten bei dir. Was ist denn da? Ich hab Game Mode weitergespielt. Alter. Oh. Holy moly. Wie krieg ich den Honig jetzt da raus? Zieh mir das noch durch da. Dann passt des schon. So, dies einer, dies einer, dies einer, dies einer, dies einer, dies einer. Ganz viel Honig. Wie krieg ich des Honig aus dem Bottle jetzt, aus der Zentrifuge jetzt raus? Dann brauchen mer Acceleration Cards. Dafür brauchen mer des da. Einmal so. Einmal so. Des craften. Und Booster. Zack. Und zack. Und des einer. Und Unobtainium eine, des eine. Drei Growth Accelerator. Perfekt. Aber ich dät sagen, des bauen mer in der nächsten Folge hie und dann mir schauen in der Zwischenzeit nochmal, wie mer Honig kriegen, oder? Ich hab Honig. Oder hast du jetzt eh einen gekriegt? Ja. So, und jetzt mach ich die Honeypflanze. Honey. Honey Seed. Wofür brauch ich? Honey Algolyte. Für des brauch ich Honeycube und zwei Honey Bottles und des krieg ich. Oh, Gott sei Dank. Machst du's auch in der nächsten Folge, brauch net warten. So. So, so. So. Es gibt Ort. Ach, komm, Alter. Ganz net. Warum han die Essenz-Dinger drin? Wo sin? Die han von mir durchgewandert. Ja. So, und nächste Folge machen mir des hier hinten. Weil da brauchen mer nochmal zwei von den Honey Aggelum und dann brauchen mer wieder ganz viel Honey und dann können mer so Honeypflanzen machen. Oh. Dann haben mer unendlich Honig. Genau. Des seht ihr in der nächsten Folge. Danke fürs Zuschauen. Schaut beim Gruber TV, schaut beim Gruber TV. Schaut beim Gruber am Kanal vorbei, unten in der Videobeschreibung verlinkt. Schaut auf die Social Media Kanäle vorbei, auch alles in der Videobeschreibung verlinkt. Und Gruber hat das letzte Wort. Schönen Tag noch, bis zum nächsten Mal. Macht's es gut, habe die Ehre. Servus.